Hallo Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video und schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Warum ich jetzt gerade hier stehe und mich förmlich mir den Hintern hier abfriere, hat einen guten Grund. Ich habe nämlich jetzt den Golf 7R Facelift zum Testen bekommen. Zusätzlich habe ich auch noch meinen GTI Clubsport mitgebracht, um einfach mal zu vergleichen, wo die Unterschiede sind. Ich habe hier noch das normale Golf 7 Modell und das ist ja schon der Golf 7 Facelift. Man sieht also erstens die Unterschiede zum Vor-Facelift und dem Facelift und den Unterschied zwischen dem GTI und dem R. Ich mache jetzt gerade mal ein paar Außenaufnahmen, stelle die Autos mal nebeneinander, nur um mal zu gucken, auf einen Blick, wo sind die Unterschiede, die optischen Unterschiede. Und natürlich setze ich mich gleich noch rein und fahre. Selbstverständlich. Das Beste weißt du ja noch gar nicht. Oh mein Gott, was kommt jetzt? Ja, jetzt kommt's. Was siehst du? Handschalter. Ja, richtig. Es ist ein Handschalter. Ich habe anfangs erst gedacht, ich bekomme den als DSG. Habe ihn als Handschalter bekommen, war erst ein bisschen enttäuscht. Aber ich muss sagen, ich bin den jetzt ein paar Tage gefahren und der macht richtig Laune. Und wie der Laune macht, das zeige ich euch jetzt. Gott sei Dank habe ich die Außenaufnahmen gestern noch gemacht, weil ich habe das Auto gestern gewaschen und das sieht jetzt schon wieder total dreckig aus. Ja gut, bei dem Wetter. Ja, aber man muss halt sich entscheiden. Will man Spaß haben oder will man ein sauberes Auto haben? Beides geht nicht. Keine Chance. Ja, das stimmt. So, also wenn ich jetzt mal hier so ein bisschen durch die Ortschaften tucker und ein bisschen langsamer fahren kann, kann ich euch auch mal direkt zeigen, was mir positiv und auch negativ hier im inneren Raum aufgefallen ist. Wir haben jetzt hier einen 9,2 Zoll großen Display, soweit ich mich nicht täusche. Das Ganze sieht schon mal sehr cool aus, sehr futuristisch, gefällt mir. Sieht auf jeden Fall wesentlich besser aus als beim Vorgängermodell. Hier hast du auch keine Ecken und Kanten mehr, wo du irgendwie versuchen musst, den Staub da noch rauszubekommen. Dann haben wir eine Gestensteuerung und da kommen wir jetzt zu einem negativen Teil. Die funktioniert manchmal und manchmal auch nicht. Ne? Wie man jetzt hier sieht, braucht man auch nicht. Also, weiß ich nicht, braucht das einer? Ich brauche es nicht. Und dann auch noch, ich meine, wir reden jetzt hier gerade wirklich von minimalen Kleinigkeiten, die mir nicht gefallen. Das lässt das ganze Auto trotzdem nicht schlechter werden. Die Lautstärke direkt am Radio stellen wir jetzt hier ein. Man muss halt hier lauter und leiser drücken. Gefällt mir persönlich nicht so, weil ja, wenn ich jetzt nicht gerade am Lenkrad die Lautstärke einschalte, dann mache ich eigentlich immer einen beherzten Griff hier hin und will drehen. Und das kann man dann auch ohnehin zu sehen. Wenn man jetzt irgendwie kein Multifunktionslenkrad hat oder auch nicht am Lenkrad bedienen will und dann halt hier bedienen möchte, dann
ja, muss man erstmal hingucken. Das allein stört schon beim Fahren und dann erstmal auch das Plus- und Minuszeichen treffen. Das sind jetzt wirklich 2 Kleinigkeiten, die mir nicht gefallen. Ansonsten habe ich noch nichts gefunden, wo ich meckern kann. Ja, der Wagen ist schön laut, der gibt schön Gas, der macht mir wirklich Spaß. Ich habe jetzt auch gerade schon, wie ihr gesehen habt, ein bisschen den Driftmodus ausprobiert. Und ja, diesmal hatte ich tatsächlich das ESP aus. Er macht wirklich Spaß, ist was für Könner. Wir haben ja auch ein Allrad. Das ist auch nochmal der Unterschied zum GTI. Und Allraddriften muss auch erstmal richtig gelernt sein. Also grundsätzlich Driften muss gelernt sein, aber dann nochmal das Allraddriften ist auch nochmal ein bisschen was anderes. Das Handling ist ziemlich einfach. Er geht auch direkt schon quer. Man muss aber wirklich aufpassen, wie weit man dem Fahrzeug Spielraum gibt. Denn sonst kann das Ganze nach hinten losgehen. Soweit wollte ich es jetzt nicht kommen lassen. Ja, ich bin ihn ja jetzt schon ein paar Tage gefahren. Ich habe den Wagen jetzt schon seit wann haben wir den? 2 Wochen. Seit 2 Wochen, ja. Der Wagen wurde mir von Volkswagen hier hingebracht, direkt aus Wolfsburg. Und ich konnte den jetzt 2 Wochen testen. Und mein Fazit über den Golf R ist wirklich, er macht wirklich Laune, er macht Spaß. Es ist ein toller Alltagswagen. Im Vergleich zum GTI muss ich sagen, der drückt dich auf jeden Fall sofort nach vorne, wenn du Gas gibst. Und es ist auch einer der wenigen Handschalter, die mir wirklich Spaß machen. Jeder, der mich kennt, weiß, ich bin kein Handschalter-Fan. Ich weiß, ich kann es nur oft genug wiederholen. Ich mag Handschalter nicht, aber der macht wirklich Spaß. Und vor allen Dingen bei so einem Wetter wie jetzt, wenn es mal so richtig schön schneit, dass die Scheibe hier schon so voll gesaut ist, dass man nichts mehr sehen kann. Ja, der Wagen macht Spaß. Wir haben hier ein virtuelles Display. Das Nochmal das Display größer und kleiner. Ja, ich kann hier auch die Ziffernblätter größer und kleiner machen. Wenn ich jetzt hier auf OK drücke, dann werden sie ein bisschen kleiner. Jetzt werden sie wieder ein bisschen größer. So eine kleine Spielerei. Ansonsten interieurtechnisch hat sich nicht so viel verändert, bis auf wirklich dieses große Display hier vom Navigationssystem. Oder fällt dir noch irgendwas ein, was ich vergessen habe? Nö, ist halt ein sehr starker Allradgolf, ne? Sehr starker Allradgolf, ja, definitiv. Wie gesagt, der stärkste, der bisher gebaut wurde. Der Turbo pfeift so richtig schön. Der Wagen blubbert. Warum machen die eigentlich so richtig tiefe Gullideckel mitten auf die Straße, genau da, wo du mit dem Reifen drüber fährst? Du musst ja ausweichen. Ach so. Das ist ja wie Super Mario Kart. Ah, nicht über die Bananenschale fährst. Genau. Oh Mann, immer wenn ich den Heckscheibenwischer anmache. Das ist auch so eine Sache. Ich frage mich immer, wenn ich den Wagen anmache, will ich mir die Heckscheibe nicht versauen. Und dann denke ich mir so, hatte ich den das letzte Mal ausgestellt, den Heckscheibenwischer oder nicht? Und dann versucht man so ganz vorsichtig, den so nach vorne zu bewegen. Und dann sprüht er die hinten alles voll und dann so, verdammt. Ja, aber hier sprüht er irgendwie gerade die ganze Zeit. Hört ihr diesen Sound an? Race-Modus. Ja, grundsätzlich fahre ich nur im Race-Modus. Aber hier haben wir das auch hier, so ein SOS-Button. Nee, den haben wir nicht. Aber ich glaube, das ist eine Funktion, die es auch schon im GTI gab. Ich bin mir aber nicht ganz sicher. Ich muss jetzt aber auch sagen, das ist jetzt nicht so spektakulär, dass ich das unbedingt brauche. Also dieses Ploppen. Das macht der GTI manchmal mehr. Also der blubbert so, wenn du das Gas loslässt, dann blubbert der so. Und der GTI macht richtig so. Ja, stimmt. Das ist ein bisschen. Ich meine, das ist natürlich. Also eigentlich ist es albern, weil es ja künstlich erzeugt. Und früher, als die Autos diese Geräusche erzeugt haben, oder auch heute noch teilweise, dann zeugt das von einer schlechten Verbrennung, beziehungsweise teilweise wird dann gar kein Benzin im Zylinder verbrannt, sondern erst im Auspufftrakt. Und es zeugt einfach von einem schlechten Motor, aber die Leute finden es geil und deshalb wird es mit eingebaut. Findest du den besser oder findest du den GTI besser? Also jetzt Ja, nur mal rein vom Fahren. Also, ich würde sagen, ich finde den hier genauso gut. Aber das Problem ist einfach, letztlich fühlen die sich relativ gleich an. Wenn man jetzt nicht driftet gerade, da spürt man natürlich den Allradantrieb. Aber die fühlen sich schon relativ gleich an vom Fahren her. Und das Ding kostet einfach mal 10.000 Euro mehr. Ja? Und dann fragt man sich am Ende, wenn man beide Autos gefahren ist,
woher kommen die 10.000 Euro? Ja, aber die Beschleunigung, die ist schon enorm. Also da merkt man ja schon, das sind ja, jetzt muss ich gerade rechnen, 35, 45 PS, glaube ich, Unterschied. Ja, aber das Ding hier ist auch schwerer wegen dem Allradantrieb. Ich habe aber keine Zahlen im Kopf. Merke ich aber das. obwohl, wegen der manuellen Schaltung ist es auch wieder leichter, weil die wiegt auch weniger. Also ich merke schon einen Unterschied in der Beschleunigung. Da ist ja definitiv, also da merkst du diese 45 PS definitiv. Ja, das merkt man schon, auf jeden Fall. Für Sauerland wäre das Auto wirklich optimal, weil bei uns schneit es sehr oft. Und wenn man mal da Spaß mit haben will, ich meine, okay, wir haben jetzt nicht jeden Tag Zeit, irgendwie da auf die Piste zu fahren und zu driften. Aber wir können jetzt hier mal ein bisschen Gas geben auf der Autobahn. Ja, wenn der Verkehr das mal zulassen würde. Es geht ja nur so rein um den Sound mal. Hörst du das Blubbern? Ja, das hört sich schon cool an. Aber ich würde gerne mal diesen Soundgenerator ausschalten und dann mal hören, wie es sich dann anhört. Und ich bin ja wirklich mehr für den Alltag, für solche Autos, für so einen Golf, der halt ein bisschen kleiner, kompakter ist, ich sag mal nach nicht allzu spektakulär aussieht, als jetzt irgendwie eine fette Limousine zu fahren, womit du nicht so viel anstellen kannst. Also ich meine, der Golf gilt auch als Limousine, aber ihr wisst, wovon ich spreche. Also mir macht der auch mehr Spaß hier. Also auch gerade für den Alltag, auch der Clubsport. Wenn ich jetzt so ein Auto habe wie den E63S, den wir letztens hatten, das ist natürlich auch ein Auto, das macht Spaß, ist super luxuriös, super schnell und alles. Aber sowas im Alltag, also durch die Stadt fahren, das ist eine Riesenkiste, damit mal einen Parkplatz zu finden oder mal ein Parkhaus vernünftig um eine Kurve zu kommen. Und das sagt sogar ein Mann. Ist schon was anderes wie mit einem Golf. Also es ist jetzt nicht möglich, aber es ist viel einfacher mit einem Golf durch die Stadt zu fahren. Wobei Golf mittlerweile auch ein großes Auto geworden ist. Wir haben echt perfektes Wetter heute. Ich habe wirklich das mir so gewünscht, dass es nochmal schneit, solange der Golf R hier ist. Und heute am letzten Tag, morgen wird er wieder abgeholt. Ach, ja, herrlich. Ich finde es toll. Ein bisschen kalt. Es ist ein echt schönes Auto. Also ich muss sagen, optisch gefällt er mir gut. Optisch gefällt mir zwar mein GTI Clubsport ein bisschen besser, aber optisch gefällt er mir trotzdem gut, weil der ist nicht zu auffällig. Sieht aber doch ein bisschen aggressiv aus. Es ist halt der Wolf im Schafspelz, also man darf ihn nicht unterschätzen. Es ist kein normaler Golf, es ist eben ein 310 PS Golf. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und wenn ja, dürft ihr natürlich wieder gerne einen Daumen nach oben da lassen. Und wenn nicht, dürft ihr trotzdem gerne einen Daumen nach oben da lassen. Und vergesst nicht, meinen Channel zu abonnieren. Ich fahre jetzt wieder nach Hause, weil so langsam frieren mir die Füße ein. Und ich sage bis zum nächsten Mal. Ciao.